Auch die Taubensteinbahn im Spitzinggebiet ist im Winter nicht in Betrieb. Und auch hier ist der Andrang an Tourengehern enorm. Ich bin unterwegs mit Bernd Starhuber, Manfred Scheuermann und Marco Müller. Alle drei sind engagiert bei dem Projekt Natürlich auf Tour, mit dem der Alpenverein alle, die gerne im winterlichen Gebirge unterwegs sind, zu einem umweltbewussten Verhalten bewegen will. Und zwar durch Aufklärung und Information. Am Ausgangspunkt der Touren wird direkt neben der Übersicht über Skirouten und Schongebiete erklärt, warum es Zeiten und Gebiete gibt, in denen Wildtiere ihre Ruhe brauchen. Die Menschen zu einem rücksichtsvolleren Verhalten zu motivieren. Diesen Ansatz haben Peter Rosner und einige Mitstreiter am Spitzing schon in den 80er Jahren verfolgt. Ja, der Grundgedanke war natürlich ganz wesentlich. Skifahrer sind ja schwer erziehbar, wenn es um einen schönen Skihang geht. Deswegen war uns ganz wichtig, eine Bitte. Also nicht verpflichtend und nicht mit dem erhobenen Zeigefinger, sondern mit einer Bitte darauf hinzuweisen, dass jeder seinen Lebensraum hat. Sowohl die Skifahrer als auch die Tiere in unserer Natur. Wildtiere wie das Schneehuhn besser zu schützen. Ohne dabei den Menschen durch Verbote aus der Natur auszuschließen. Das war dann auch das Ziel der Kampagne Skibergsteigen umweltfreundlich, die der Alpenverein vor genau 25 Jahren ins Leben rief. Als erstes wurden für den kompletten bayerischen Alpenraum Lösungen für ein gutes Miteinander von Mensch und Natur gesucht. Und zwar mit allen Interessensgruppen vor Ort, die oft heftig darum rangen, gute Kompromisse zu finden. Man kann ja die Natur benutzen, jeder. Liebe Gott hat die Natur für uns auch gemacht, alles klar. Aber man soll eben mit Respekt umgehen. Und der Respekt fehlt halt teilweise noch brutal. Die Kampagne wurde immer wieder eifrig beworben. Zum Beispiel, indem ein Umweltminister sehr telegen auf Skitour ging. Oder indem der Spitzenalpinist Hans Kammerlander als Testimonial der Aktion ins Bild gerückt wurde. Das Ziel war und ist dabei bis heute immer das Gleiche. Die Menschen für die Belange der Natur zu sensibilisieren. Zum Beispiel ganz konkret für den Bereich unterhalb unseres heutigen Ziels, des Jägerkamms. Peter, der Kessel da, das ist ganz interessant, oder? Ja, genau. Wir sind jetzt da bei einem Jägerkamm, Südkessel. Man sieht da oben den Abriss drin, da sind unten also Platten drin. Und das ist das absolute Schongebiet, allein schon wegen den Gamsen. Und dann links der ganze Grat von dem Westgipfel runter, das ist auch Schongebiet. Dann hier der Sattel rein und da oben sieht man den Gipfel vom wilden Fräulein. Das gehört noch mit dazu. Ah, schaut, da sind schon wieder ein Haufen Spuren drin. Da vom Sattel runter. Da haben wir schon wieder so einen Fall, wo sich jemand nicht oder mehrere Leute nicht daran gehalten haben. Wie ist das grundsätzlich, Manfred? Halten sich die Leute an es sind ja Empfehlungen größtenteils, oder funktioniert es eigentlich nicht wirklich gut? Das ist regional sehr unterschiedlich. Wir haben hier ein Brennpunktgebiet, wo wir leider immer wieder Spuren in den Waldwildschongebieten sehen. Hängt natürlich von den Geländegegebenheiten ab. Hier ist es attraktiv, runterzufahren. Momentan ist die Lawinengefahr gering. Da wird solches Gelände befahren. Wir haben Bereiche, da halten sich bis zu 100% der Skitourengeher dran. Im Kleinwalsertal zum Beispiel gibt es wunderbare Vorzeigebeispiele. Und wenn man das Gesamtgebiet der Bayerischen Alpen betrachtet, sind es etwa 80-90%, die sich dran halten. Und das ist schon viel. Und wir sind auf dem Weg, noch besser zu werden, zu informieren, besser zu sensibilisieren, damit die Leute sich am Ende möglichst alle dran halten. Doch Wintersportler, die sich an die Empfehlungen halten, sind noch nicht alles. Damit die gefundenen Routen und Lösungen vor Ort funktionieren, müssen sie ständig überprüft, diskutiert und weiterentwickelt werden. Die regionalen Konzepte werden immer wieder angepasst an aktuelle Entwicklungen. Schneeschuhwandern, Skitouren auf Pisten, Aktivitäten bei Nacht, ganze Reihe von Dingen, die sich verändert haben. Es gibt für jeden Landkreis eine Arbeitsgruppe, die sich regelmäßig trifft. Und in diesem Kreis werden die Konzeptionen weiterentwickelt. Der Nutzungsdruck ist in den letzten Jahren in vielen Gebieten der Bayerischen Alpen enorm gestiegen. Und damit auch die Belastung für Wildtiere. Das Waldwild-Schongebiet am Benzingspitz ist ein Gebiet, wo Raubfußhühner alles finden, was sie zum Überleben brauchen, wenn sie ihre Ruhe haben. Sehen wir auf dem Schild, was wir im Gelände gerade angeschaut haben, oder? Ja, genau. Das ist genau die Situation vor Ort. Genau, wir stehen jetzt am Rand vom Waldwild-Schongebiet Benzingspitz. Also hier kommen die Skitourengeher quasi an oder vorne beim Stoppschild. Funktioniert das mit den Schildern? Oder ist das eigentlich
nur ein kleiner Teil vom Gesamtpuzzle. Das ist ein kleiner Teil, genau. Also wir haben da vorne das Stoppschild, das ist berühmt. Da gibt es tolle Fotos, wo quasi die Aufstiegsspur immer ganz gern direkt neben dem Stoppschild vorbeigeht. Das sind halt dann Leute, die das wirklich nicht wahrnehmen. Also ich habe selber schon beobachtet, dass Leute so ein Stoppschild vorbeilaufen. Ich frage sie danach, hast du nicht gesehen. Und auch ein kleiner Teil Leute, die schwer belehrbar sind, genau. Aber eigentlich ist das Wichtige, dass wir eben am Parkplatz die Leute schon informieren und mit der Infostation, dass der Alpenverein über das Panorama informiert, über das Internet. Alle Kanäle, das ist wichtig. Mit seinen 25 Jahren gehört das Projekt, das seit einiger Zeit natürlich auf Tour heißt, mit Sicherheit zu den ältesten touristischen Lenkungskonzepten im Alpenraum. Beeindruckend finde ich an dem Ganzen, dass es tatsächlich vielen verschiedenen Interessensgruppen gelungen ist, gemeinsam tragfähige Lösungen zu finden, mit denen alle gut leben können. Gerade in diesem Winter allerdings ist es besonders wichtig, sich an die Empfehlungen zu halten. So ein Traumwinter mit Unmengen Schnee ist für die Wildtiere nicht das größte Vergnügen, oder? Ja, das Problem ist, dass die Nahrungsquellen weniger werden. Das heißt, die Latschen sind eingeschneit, die Tiere finden weniger zu fressen. Und gleichzeitig wird das Gelände für Skifahrer interessanter, weil sie mehr Fläche haben zum Skifahren. Und da spitzt sich das einfach zu. Deswegen haben wir in diesen Schongebieten einen besonderen Handlungsbedarf, dass sie wirklich im Winter störungsfrei bleiben. Möglichkeiten zum Skifahren, Skitouren und Schneeschuhgehen gibt es heuer in den Bayerischen Alpen mehr als genug. Da sollte es nicht so schwer fallen, mit Rücksicht und Respekt vor der Natur unterwegs zu sein.